Mir gehn zämme go ausrite. Es ist Samstag und warm, das heisst, ich erwarte eigentlich alles im Wald. Aber schon okay. Airbag muss man auch noch anmachen. Auch noch schwierig an meinem Kopf. Wenn ich abgehe, beziehungsweise nur schon ein bisschen zu viel Gewicht da drauf kommt, explodiert meine Wäsche basically. Macht noch weh im Fall, das fetzt dann so ins Gesicht. Fun Fact, not Fun Fact, meine Mutter hat mal ihren Rücken gebrochen beim Reiten. Ich finde das im Fall so cool, dass es mein Hobby ist. Das ist doch crazy, oder nicht? Was nur, weil meine Mutter mich so mit drei auf ihr Ross gesetzt hat und ich dachte, oh, das ist schon noch cool. Das ist gerade übel. Gestern Leg Day gehabt. Ich weiss irgendwie nicht mehr, wo wir sind. Oh. Aber, ja. Aber wir könnten sonst galoppieren. Ein bisschen langsam, vielleicht. Nicht so schnell, Bro. Ho! Ja, oder ist so uneben, dass ich im Fall amigs einfach die Augen zumache und hoffe, dass sie nicht auf die Fresse geht. Oh, gefährlich. Und das schnell anschauen. Velo und Bagger. Bitte. Sag halt nichts zurück. Hey, was bist du? Oh, du für den Chillix. Ist die ganze Zeit so eine Frau vorwärts gelaufen. Ich habe mir gedacht, wieso ist die so schnell weg? Dann erschrickt man dort noch so mega und dann schaue ich, was sie anschaut, und dann sitzt sie einfach so dort und ist am Pissen. Ich so, grüezi. Sie so, oh. Das war es auch schon gewesen.